Ihr Vogel ist ein Terrorist. Ich mag den nicht. Bruder, lass den doch machen, was er will jetzt, Salame. Was hat er dir Pier, getan? ja, aber Pier Vogel unterstützt IS und sowas. Ich bin auf der Todesliste von ISIS, bin von ISIS-Anhängern angezeigt worden wegen Körperverletzung, habe unzählige Vorträge gegen diese Spinner gemacht. Ich will dir eine Sache sagen. Wer immer noch an diesen Lügen der Medien festhält, obwohl er tausendmal an den Medien zweifelt, dem werde ich am jüngsten Tag nicht verzeihen und ich kann Dua gegen ihn machen, weil er mir mein Recht genommen hat.